Ihr habt nach dem letzten Video euren Säg an der Gabel und am Dämpfer richtig eingestellt, aber nutzt zu viel Federweg bei Sprüngen. Ja gut, dann braucht ihr Volume Spacer. Und was Volume Spacer sind und wie man diese einbaut, zeige ich euch heute in dem Video. Let's go! So, erstmal stellt sich die Frage, was sind Volume Spacer? Volume Spacer sind kleine Plastikeinsätze, die ihr zum Beispiel bei Rockshocks an die Topcap schraubt. So, und was bringen die? Ja, Volume Spacer verringern das Luftvolumen in eurer Gabel. Und dazu gibt es die sogenannte Federkennlinie, die ich euch jetzt gerade mal einblende. Also man sieht ganz genau, ohne einen Volume Spacer ist die Kennlinie linear. Das heißt, ihr habt nirgendwo einen Punkt, an dem die Gabel härter wird. Wiederum packen wir einen Volume Spacer in die Gabel, sehen wir schon, dass die Kennlinie progressiver wird. Das führt man dann fort bis 3 Volume Spacer und da ist die Kennlinie sehr progressiv. Heißt, eure Gabel hat einen gewissen Punkt, wo sie dann ganz schnell progressiv, heißt hart wird und so könnt ihr Durchschläge minimieren. So, und jetzt zeige ich euch, wie man die Volume Spacer einbaut. Wir arbeiten heute mit einer Suntour Gabel und einem Workshocks Dämpfer. Bei der Gabel zeigen wir nur das bei der Suntour Gabel, weil bei Workshocks Gabeln und Fox Gabeln ist nur die Montage der Volume Spacer anders, der Rest ist gleich. Da blende ich euch dann ein Bild ein. So, dann fangen wir mal an. Wir beginnen bei der Gabel. Als erstes schraubt ihr die Abdeckkappe von der Topcap herunter und schraubt eure Dämpferpumpe an das Ventil. Am besten schreibt ihr euch den vorhandenen Druck in der Gabel auf, umso schneller könnt ihr wieder fahren. So, jetzt sehr wichtig, lasst die ganze Luft von der Gabel runter. Macht das erst mit der Dämpferpumpe und dann mit dem 2,5er Imbus. Ihr könnt es auch nur mit dem 2,5er Imbus machen, aber auf jeden Fall sehr wichtig, dass die ganze Luft aus der Gabel raus ist. Denn ich habe schon am eigenen Leib gespürt, wie es ist, wenn man die Luft nicht rausgelassen hat. Und dann springt euch die Topcap schön ins Gesicht. Also lasst die ganze Luft runter. So, und nun können wir anfangen, die Topcap herunterzuschrauben. Dazu braucht ihr eine Ratsche und entweder ein Kassettentool oder eine Nuss. Kommt auf eure Gabel drauf an. So, in dem Falle haben wir jetzt eine Nuss. Diese setzen wir jetzt auf die Topcap auf und schrauben sie gegen den Uhrzeigersinn lose. Und jetzt könnt ihr sie rausziehen unter da. Entweder sind gar keine Volume Spacer installiert oder einer. So, und jetzt zum Beispiel bei Suntour stecken wir einfach einen Volume Spacer drauf. Bei Rockshocks würde man den draufschrauben. Das sind solche kleinen Plastikeinsätze, die schraubt man dann in ein Gewinde. Und bei Fox klippt man sie zusammen. Aber wichtig ist auch, dass der Volume Spacer spezifisch für eure Gabel ist. Heißt, kein Volume Spacer für die Pike bei einer Lyric einbauen. So, jetzt fettet ihr noch ein bisschen die Dichtung, einfach mit normalem Fett und wenn man will, mit Swam Butter, muss man aber nicht unbedingt. Achtet darauf, dass kein Dreck in eure Luftkammer gekommen ist und ihr könnt die Topcap wieder draufsetzen. Wichtig ist beim Festschrauben, das Gewinde nicht zu verkanten, weil es ein sehr feines Gewinde ist und wenn ihr das verkantet habt, habt ihr ein bisschen verkackt. So, und wie fest muss ich das jetzt ziehen? Handfest. Heißt nicht zu fest, aber auch nicht zu lose, dass keine Luft austritt. So, jetzt pumpt ihr den Druck auf, der vorher in der Gabel war. Ihr könnt auch 5 PSI runtergehen, aber müsst ihr nicht. Und nicht das Ausgleichen zwischen positiv und negativ vergessen. So, war doch ganz einfach. Also, Volume Spacer einbauen ist nichts Schweres. Weiter geht's mit dem Dämpfer. Und jetzt erstmal das gleiche Vorgehen wie an der Gabel. Ihr schraubt die Ventilkappe ab, merkt euch den Druck und lasst die ganze Luft herunter. So, da die Luftkammer oft sehr fest ist, nehmt euch jetzt einen Schlauch zur Hilfe. So, und jetzt schraubt ihr sie mit dem Uhrzeigersinn hin ab. Die kann oft sehr fest sitzen, also braucht ihr ganz schön viel Kraft. So, jetzt habt ihr die Luftkammer lose geschraubt. Jetzt könnt ihr sie runterziehen, aber zieht sie nicht ganz runter. So, jetzt müsst ihr noch den kleinen blauen Ring runterziehen, um an die Volume Spacer zu kommen. So, und dann klippt ihr den Volume Spacer einfach rein. Wichtig ist, dass die beiden Schlitze genau übereinander liegen. So, jetzt wieder den blauen Ring bis an den Volume Spacer schieben und ihr könnt die Luftkammer wieder draufschrauben. So, jetzt schraubt ihr eure Luftkammer wieder drauf und zieht sie handfest. So, und da habt ihr es. Bedenkt natürlich auch, dass ihr bei Coil, Gabeln und Dämpfern natürlich keine Volume Spacer einbauen könnt und achtet immer drauf, dass ihr nicht die Maximalanzahl von Volume Spacer überschreitet. Also, haut rein und ballert schön auf den Trail.